Alter Fuchs. Dieser Ton, meine Fresse, das ist ja unglaublich. I don't want to be a chicken. I don't want to be a duck. Quack, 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 quack. So, meine Damen und Herren, heute checken wir And One von Linkin Park ab. Unfassbar geiler Song. 2000er, ne, die Nullerjahre, die 2000er Jahre, die waren sowieso unfassbar gut. Was irgendwie diese Metal-Bands, New Metal, Rock, Hip-Hop-Bands anging. Also, das ist wirklich so, das war ein Fest, ne, wer das nicht miterlebt hat. Meiner Meinung nach, die beste Dekade an Musik. Steinigt mich, wenn ihr es anders seht. Aber ich hatte wirklich Spaß und das war auch hier. Hybrid Theory, Meteora, ne, das kam alles da raus. Die ganzen geilen Rock-Bands. Na gut, wo man heute irgendwie nichts mehr von hört. Aber damals, also für mich, die krassesten Jahre. Deswegen, ich schnack auch gar nicht lang rum. Freut mich, dass ihr da seid. Und wir gehen rein in And One von Linkin Park. Viel Spaß. I got no commitment to my own flesh and blood. Das ist eine unfassbar krasse Textzeile. Und das klingt einfach lyrisch, einfach wie so ein Horrorfilm. Man hat keine Zugehörigkeit, keine Beziehung zu seinem eigenen Fleisch und Blut. Das ist ein krasser Text. And One ist übrigens der erste Song, den Linkin Park geschrieben haben, als Chester Bennington in die Band kam. Na, manche sagen auch, es war Schikundend. Da ist man sich nicht ganz einig, ne? Vielleicht Schikund einer der ersten. Aber das hier war der erste und der ist einfach so krass. Und das ist wirklich schade, dass der irgendwie dann nach 2001 gar nicht mehr live gespielt wurde. Zumindest, ich habe sehr viele Videos rausgesucht von dem Song. Und nach 2001 gab es da eigentlich fast gar nichts mehr, was wirklich schade ist. Und es ist wirklich schade, dass der Song nicht in Gänze gespielt wird. Ne? Denn er wird ja dann sehr Hip-Hop-lastig im zweiten Akt, sagen wir es mal so. Aber so als Rocksong funktioniert er einfach wahnsinnig gut. To heal my ill heart. Schöne Textzeile. Es ist so schön, wie Mike und Chester gemeinsam gleichzeitig singen. Die harmonieren einfach so gut, diese Stimmen, die eigentlich nicht unterschiedlicher sein könnten. Das ist wirklich schön. Keep my distance from your lies. Schön, das gefällt mir. Man merkt es vielleicht, ne, an dem aggressiven Gesang. Es geht hier um Anger Issues, ne, Aggressionsprobleme, die man einfach nicht rauslassen will. Und das wird einfach wunderschön und wirklich authentisch transportiert hier. Obwohl das so aggressiv klingt, fadet es so sanft aus. Tiefe Töne geschrien, hohe Töne gesungen, top. Boah, das ist so krass. Also Mike hat einfach hier so eine geile Stimme, ne? Und Chester sowieso. Also das klingt einfach unfassbar gut.
Alter Fuchs. Dieser Ton, meine Fresse, das ist ja unglaublich. Unfassbar, also diese Leistung, die Chester hier abliefert. Es gibt ja viele Interviews, ne? Da wird gesagt, je aggressiver, umso besser findet er das. Und hier geht er wirklich krass auf in dem Song. Puh. Ich bereue das wirklich, dass ich den Song niemals live gehört habe. Und dass sie den nicht so oft live gespielt haben, ne? Der ist richtig krass. Inside. Dieser Ton klingt einfach unfassbar gut. Auch wie Mike hier den Ton beendet, das ist einfach, das klingt einfach unfassbar schön. Fuck, ey, was ein geiles Ding. Puh, das ist kriminell underrated, der Song. Na, Zuckerwatte, alles gut? Da kommen auch die Katzen. Ich hoffe, ihr hattet Spaß. Geiles Ding, checkt das unbedingt ab. Macht mega Bock, den zu hören. Bisschen schade, dass dieses Hip-Hop-mäßige, ne, was dann am Ende kommt, dass das irgendwie live gar nicht gespielt wurde. Denn der Song ist ja eigentlich über 4 Minuten lang. Das ist wirklich ein Brett. Bedanke mich bei euch, dass ihr zugeguckt habt. Macht's mal gut, habt einen schönen Tag und bis zum nächsten Mal. Peace.